Ja. Herr Fürst, Sie wünschen? Hans, fahr einmal einen Wagen weg. Ja, mach ich sofort. Ah, du, Moment. Ja. Dann rufst gleich bei meinem Bruder an und sagst, dass ich erst morgen komm. Schreib dir die Nummer auf: München 35 46 28. Sie sind gut, die kenn ich doch auswendig, die Nummer. Ja, du, hör nach, vergiss das wieder. Ich werd doch die Telefonnummer vom Prinz Leopold finden, oder nicht? Also, für Gott, ja. Also nachher. Also, Bene, kommst dann gleich, gell? Ja, ja, bin gleich da. Sag einmal, was murmelst denn da über? 35 46 28. Ja? Die Telefonnummer hab ich mir gemerkt, damit ich's nicht vergiss. 35 46 28. Zu was denn? Zu was denn? Als Bürgermeister hab ich das Recht, dass ich misstrauisch bin. 35 46 28. So. Was, was, was? Und jetzt ruf ich die Auskunft an, wem die Nummer gehört. 35 46 28. Sei also gut, blamier dich mit Gewalt. 35 46 28, das ist meine Pflicht. 35 46 28, gell? Weil noch nicht genug Bazin bei uns umeinander laufen. 35 46 28, gell? Der saubere Besuch ist für mich nicht ganz hasenrein. 35 46 28, so. Und jetzt geht der Sache auf den Grund, dass du das weißt. 35 46 28. 35 46 28.